Ich möchte mich bei Ihnen allen sehr herzlich bedanken und ich verspreche euch, ich werde euch nicht enttäuschen. Dankeschön. Wir könnten unsere News von der heutigen Jahreshauptversammlung anders beginnen als mit diesem Mann hier. Uli Hoeneß ist zurück und er ist von den Mitgliedern des FC Bayern München mit einer überwältigenden Mehrheit zum alten und neuen Präsident gewählt worden. Ich habe einen großen Fehler gemacht, gar keine Frage. Aber ich habe alles getan, um diesen Riesenfehler wieder gut zu machen. Ich bitte Sie um eine zweite Chance. Die Fähigkeit, in einer klaren Sprache und Aussprache Probleme anzusprechen, ist nicht verloren gegangen. Sie schläft nicht, sie ruht. Und sie kann bei Bedarf jederzeit zurückkommen. Alle wollten dabei sein an diesem besonderen Abend. Für 6.000 Leute ist eigentlich Platz im Audi Dome. Diesmal nicht genug, also wurde nebenan noch ein Zelt aufgestellt, wo die Veranstaltung zusätzlich live übertragen wurde. Alle, die da waren, wurden Zeuge eines emotionalen Abends. Hoeneß' Rückkehr ist nämlich gleichbedeutend mit dem Rückzug von Karl Hopfner. Nun ist es soweit. Meine aktive Zeit beim FC Bayern München in den verschiedensten Positionen geht nach über 33 Jahren heute zu Ende. Herzlichen Dank, liebe Mitglieder, Kollegen, Mitarbeiter, Partner und Freunde. Das war's. Wie hat Karl-Heinz Rummenigge Karl Hopfner so schön bezeichnet? Der Schöpfer des FC Bayern Wirtschaftswunders, der Ludwig Erhard ohne Zigarre. Für Uli und mich war er ein extrem wichtiger Partner. Er hat uns oft Arbeit abgenommen, die uns auch nicht so interessiert hat, lieber Uli, wenn man ganz ehrlich ist. Aber die Finanzen, die Organisation dieses Clubs waren damit natürlich immer zu 100% in besten Händen. Lieber Karl, ich möchte mich im Namen des gesamten FC Bayern für 33 überragende, herausragende und erfolgreiche Jahre und vor allen Dingen auch für deine Freundschaft bedanken. Neben Hopfner macht auch Vizepräsident Rudolf Scheels Schluss. Folglich rückt Professor Dr. Dieter Meier eine Position auf und wird Scheels Nachfolger. Neuer zweiter Vizepräsident ist der Unternehmer Walter Mennekes, der die Mitglieder mit seinem launigen Gemüt gleich begeisterte. So, ich bin der Unbekannteste von allen. Mich kennt keiner. Rekordzahlen gehören beim FC Bayern auf Jahreshauptversammlung mittlerweile schon dazu. Was unser stellvertretender Vorstandsvorsitzender Jan-Christian Dresen heute aber verkündet hat, ist nochmal eine neue Dimension. 626,8 Millionen Euro Umsatz, eine Steigerung im Vergleich zum Vorjahr von 20%. Wir schütten 12 Millionen Euro an unsere Aktionäre aus. Wir haben einen Gewinn vor Steuer von 36,2 und einen Gewinn nach Steuer von 20,6 Millionen. Alles diese Werte sind ebenfalls Rekorde, Rekorde, Rekorde. Sportlich wurde es natürlich auch noch allen voran bei der Rede unseres Vorstandschefs Karl-Heinz Rummenigge. Das Motto: Stolz sein auf die letzte Saison. Wenn ich eine Schulnote zu vergeben hätte für die Saison 15/16, dann würde ich dem Trainer und der Mannschaft die Schulnote 1 geben. 12 Titel in 3,5 Jahren. Das sind unglaubliche Zeiten. Totale Rückendeckung gab es für den aktuellen Trainer Carlo Ancelotti, der trotz des anstehenden Spiels gegen Leverkusen bei der Jahreshauptversammlung vorbeischaute. Carlo hat sich am Mittwoch nach dem Spiel bei mir entschuldigt. Ich habe ihn dann etwas fragend angeschaut. Lieber Carlo, wir gewinnen hier gemeinsam, wir verlieren hier gemeinsam.
Aber eines, und das ist das Wichtigste, du hast unser vollstes Vertrauen.